Grüß euch, mein Name ist Tom und das ist Tomto. Heute KTM 98 Duke, das und mehr nach dem Intro. Ja Freunde, Weltpremiere auf Tomtour. Ich bin wohl einer der ersten Menschen überhaupt, der die KTM 98 hier auf den Straßen gefahren ist. Und mein erster Testbericht, mein erstes Fazit, wie sich das Motorrad fährt, gibt es heute. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt und das große Fazit KTM 97 vs 98 sehen wollt, vergesst nicht, diesen Kanal kostenlos zu abonnieren, um mir zu helfen, die 70.000 Abonnenten zu erreichen. Und ich hätte gesagt, auf in den Motovlog. Freunde, wirklich gar nichts kann mich abhalten, dass ich dieses Motorrad heute Test fahre. Ihr seht schon, es hat gerade angefangen zu schneien. Da drüben schaut es gut aus, dort werden wir hinfahren. Wir haben ja ein ganz besonderes Motorrad und ich hätte gesagt, let's start it. Ein dickes Dankeschön geht an den KTM Braumandel Store in der KTM Straße 1 in Wels-Thalheim. Denn der hat uns dieses Motorrad zur Verfügung gestellt. Ohne ihn wäre das Video nicht möglich. Und jetzt auf in den Motovlog. Ja Freunde, dann starten wir mal mit der Einstiegsdroge, mit unserem Zweizylinder mit 890 Kubik. Die Leistung hier ist 121 PS und wir haben einen Drehmoment von 99 Newtonmeter, also richtig geil Power. Wir haben hier natürlich unseren reinen Zweizylinder, den wir so in der Form noch gar nicht kannten im Endeffekt. Natürlich aus der 97er kannte man den Motor, der war unglaublich drehfreudig, der war spritzig, der war stark, der hat Power gehabt und auch so bei der 98. Natürlich noch ein bisschen mehr Druck, gerade unten raus, die Unterdrehzahl. Also ich kann aber kurz ein bisschen langsamer machen, ein bisschen runterschalten. Hinter mir ist eh gerade keiner. So, und ich zeige euch mal was. So, Achtung, 3, 2, 1 und aufgerissen und zack, wie das nach vorne schiebt, das kommt und mir zuckt der Maß. Das ist Scheiße, ist das geil. Oh, das ist mir egal, dass wir gerade nur 6,5 Grad hier draußen haben. Das komprimiert dich. Ja! Ich freue mich einfach auf die warmen Tests mit dem Motorrad, aber ich habe gedacht, heute muss ich das einfach mit euch gemeinsam teilen. Und vor allem, ich möchte dazu sagen, ich war gerade nur im Street-Modus. Wir haben verschiedene Modus wieder. Da kann man ganz einfach auf Fahrmodus gehen und dann hat man Sport, Street, Rain oder Track. Wir haben auf dem Fahrzeug das Tech-Pack drauf, von Kurven-ABS, schräglagenabhängige Traktionskontrolle und so weiter und so weiter. Ist alles in dem Bike drinnen, hat man alles auf dem Motorrad drauf. Natürlich, wie soll es von der Ready-to-Race-Firma anders sein, gibt es auch einen Quickshifter dazu, der natürlich super fein funktioniert. Der hat man schon bei der 97er so richtig taugt und auch hier überzeugt er ganz einfach auf ganzer Linie und ich kann einfach gerade nur grinsen bei dem Bike. Zusätzlich, was mir beim Ride-by-Wire-Modus aufgefallen ist, in den verschiedenen Modus, selbst im Street-Modus, ist das kleine Biest hier schon richtig garstig und schnell hängt es am Gas, sodass man einfach sagen muss, holy fucking crap, was geht da ab? Also die 121 Pferd sind das Drehmoment, spürt man wirklich in den untersten Drehzahlen, da powert es schon raus und schiebt dich und katapultiert dich sozusagen in neue Himmelsphären und das ist einfach nur Lemon. Was wir natürlich auch testen wollen, wie ist hier unten im untersten Drehzahlkeller, wie läuft da der Motor und ihr merkt schon, im Street-Modus erstaunlich entspannt. Also ich drehe hier vorsichtig am Gas und kaum ruckeln, kaum gar nichts. Also wirklich ein ruhig laufender Motor in den unteren Drehzahlen. Allgemein der Motor wirkt auf mich sehr kultiviert, entspannt eigentlich erstaunlicherweise. Es erinnert mich so ein bisschen stärker an den Super Duke Motor als an die 97er, weil die 97er war unten schon ein bisschen ruppiger als hier die 98er. Ein geiler Motor, der richtig unten andrückt, bringt uns natürlich gar nichts, wenn wir bei dem Eisen kein gutes Fahrwerk verbaut haben. Und hier haben wir natürlich bei KTM, bei der Oberklasse hier ein WP Apex Fahrwerk verbaut. Das WP Apex Fahrwerk funktioniert gut, es ist voll einstellbar. Natürlich heute bei den Temperaturen nicht wirklich testbar gewesen, wie gut es ist, aber ich kann aber so viel sagen, es macht schon das, was es machen soll. Wir bleiben gut in der Linie, wir rutschen nicht einmal dumm und haben auch, wenn wir unter Druck fahren, ein bisschen Reserven sozusagen. Das Fahrwerk im Gesamten ist gefühlt sehr elastisch, also was ich jetzt in den ersten Kilometern merke, es ist sehr entspannt auf der einen Seite. Wenn man aber dann ordentlich am Gashahn zieht, schiebt es auch gut durch die Kurve durch, ohne viele Troubles zu machen. Und wenn man so Bodenunebenheiten und so weiter hat, schluckt es das eigentlich auch ganz gut. Das kommt natürlich einher mit einer bequemen Sitzposition. Also wir sitzen relativ aufrecht, wir sitzen ein bisschen tiefer als bei der alten. Die Fußrastenanlage ist etwas nach oben gekommen, der Lenker etwas nach unten. Wir können sehr sportlich drauf sitzen und sehr gut. Aber eben auch so für den Stadtverkehr, glaube ich, ist es ganz entspannt.
Na gut, dann haben wir die ersten 2 Punkte des Programms abgehakt. Dann kommt natürlich Punkt Nummer 3 und das ist ganz klar Bremsanlage und Kupplung. Was gibt es hier? Was haben wir hier verbaut? Als allererstes mal ganz vorne haben wir eine Doppelbremsscheibenanlage. Was bei der KTM 97 schon sehr gut funktioniert hat, war für mich die Bremse. Ich dachte nicht, dass man das noch besser machen muss, aber KTM ist hingegangen und schenkt diesem Motorrad die Bremsanlage aus der KTM Super Duke und jetzt ist es wirklich so Endstufe. Also die Brembo-Bremsanlage, die hier drauf ist, Top-Level an Bremsen, die ich jemals gefahren bin. Also das zählt wirklich zu den besten Bremsen dazu. Also wirklich feinst dosierbar ist die Bremse, komplett entspannt. Man braucht kaum Druck auf den Bremshebel ausüben, dass das Motorrad schön bremst. Man kann aber auch, wenn man will, so richtig hart verzögern. Also irre. Das Standard ABS und die Traktionskontrolle regeln sehr entspannt rein. Wir haben kein Reinhaken vom ABS, sondern es ist alles sehr gut aufeinander abgestimmt. Und natürlich bei den Straßenbedingungen haben wir es auch schon ein paar Mal gehabt, dass die Traktionskontrolle hier sich eingeschalten hat und ein bisschen mitregeln wollte. Die wollte einfach auch mitspielen mit uns. Und das hat sie gut gemacht, das hat sie sauber gemacht. Eine Kritik muss ich natürlich KTM hier wieder gefallen lassen. Ich weiß, ich sage es immer dazu, aber ich finde es einfach einen wichtigen Punkt. Bei der Kupplung haben sie ein bisschen gespart. Da gibt es nur eine Bondenzugkupplung, keine hydraulische Kupplung. Ist okay, die Kupplung ist leichtgängig, die Kupplung funktioniert gut. Und gerade in der Kombination mit diesem geilen Quickshifter aus der 97er, der wirklich fein funktioniert, muss man sagen, braucht man die Kupplung nur ganz selten. Kupplungshebel und Bremshebel sind natürlich einstellbar. Machen wir hier mal kurz einen Walkaround, sprechen über das Motorrad. Was ist da so drauf und was kann man da so sich dazu kaufen für das Eisen? Also als erstes natürlich, wir haben hier die Optik aus der KTM 97. Es ist ein bisschen was verändert worden. Gerade zum Beispiel die Fußrasten sind etwas nach oben gekommen und der Lenker ist etwas nach unten gewandert. Dadurch sitzt man ein bisschen sportlicher drauf. Aber ich finde, das hat dem Motorrad sogar gut getan und hat aber nichts an Fahrkomfort groß eingebüßt. Wie es auf längeren Strecken ist, wird man dann natürlich noch sehen. Hier vorne natürlich die Brembo-Anlage von der Super Duke. Also, ey, bitte, was soll ich sagen? Das kann ich gar nicht schlecht reden, weil das ist die Super Duke Bremsanlage. Hallo? Da kann ich nur sagen, das ist Leibwand. Sorry, das ist einfach so. Vorne haben wir die standardmäßig Lichtmaske, natürlich voll LED. Vorne, hinten, rechts, links, überall. Das müsste man eigentlich gar nicht immer sagen, aber KTM macht, also das müsste man eigentlich immer sagen, aber KTM macht das bei jedem Motorrad schon so. Von dem her ist es einfach so gesagt. Wem natürlich die Optik vorne nicht zusagt, der kann dann natürlich sagen, ja okay, ich will das Motorrad nicht, aber wem es zusagt, dem wird das gefallen. Hier seitlich haben wir natürlich unser Torpedorohr. Das ist das, was drauf ist. Es gibt natürlich einen Agrapovic dafür, aber der Serienauspuff ist sehr gut. Hier drunten sieht man auch dann sehr schön, wie der Cut und alles versteckt wurde. Hier das untenrum, das Rohrsystem funktioniert gut, es passt und es sieht optisch ganz ansprechend aus. Ich finde es auch angenehm, dass hier nur ein Rohr nach hinten geht und hier hinten eigentlich alles ist. Nicht so wie bei manchen Motorrädern, wo unter dem Motorblock dann so ein massiver Cut und Zeug drunter noch ist. Das finde ich eigentlich ganz geil, dass sie das so gelöst haben. Auch die Betonung auf dem Motorblock finde ich eigentlich gut gelungen. Wir haben hier natürlich eine wunderschöne Sozius-Abdeckung hier hinten drauf. Wir haben einen nicht so schönen Kennzeichenhalter drauf. Den lassen wir einfach weg und machen uns einen neuen drauf. Kosten ein paar Euros und dann ist es erledigt. Wir haben natürlich hier eine schmale Bauform. Also wenn man sich das hier ansieht, natürlich vorne ist es ein bisschen ausladender und hier ist es wirklich so schmal, dass jeder runterkommt. Also ich mit meinen 1,80, 1,83 komme auf beiden Seiten mit beiden Füßen permanent runter und ich glaube auch, dass das Größenverhältnis von dem Motorrad so gedacht ist, dass jeder wahrscheinlich da gut runterkommen wird. Insgesamt haben wir 166 Kilo und was der Motochecker zum Beispiel gerade sagt, die KTM 97 hat 169 Kilo trocken. Wir sind also um ein paar Kilo leichter als bei der KTM 97, obwohl sie mehr Leistung hat, also da auch nochmal ein bisschen besseres Verhältnis. Natürlich kann man auch sagen, den Tank mal erwähnen. Der Tank sieht natürlich optisch im ersten Moment, hat er mich am Anfang nie überzeugt, von der 97 schon nicht. Mittlerweile habe ich mich an die Optik vom Tank gewöhnt. Wir haben hier 14 Liter Tank, also da kommt man auch ein paar Kilometer und ich bin einfach mal richtig gespannt zu eurer Meinung. Was haltet ihr von diesem unfassbar geilen Bike? Schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Und ich habe gesagt, das bringt mich dann auch schon zu meinen Details am Rande von dem Motorrad. Was haben wir denn hier drinnen? Ich werde euch da mal kurz ein bisschen was aufschlüsseln. Also natürlich haben wir wieder das standardmäßige Display-Element. Wir haben auch die Standardelemente hier rechts und links. Da hat sich gar nichts verändert. Das ist aber auch State of the Art und von der Qualität her einfach hochwertig. Das Display-Element kann alles mögliche anzeigen, was wir brauchen. Ganganzeige, Temperaturanzeige, Geschwindigkeitsanzeige
und natürlich auch eine Drehzahlanzeige. Alles digital, nichts mehr analog. Das wäre auch, aber finde ich, nicht mehr KTM passend. Zur Menüführung von der KTM muss man sagen, selbst ich als Volltrottel, wenn es um Elektronik ausschalten geht, schaffe es hier die Traktionskontrolle, das ABS, die Fahrmodus und so weiter umzustellen. Also sehr intuitiv, sehr einfach. Man geht hier ins Set rein, hat sofort seine Sachen, die man braucht und ist sofort wieder weiter. Es kann alles während der Fahrt adjustiert werden. Das heißt, kein Stress, man muss nicht nervig stehen bleiben, wenn man zwischen Road, Sports und so weiter herumwechselt. Und auch hier merkt man hier wieder gerade, ich ducker hier wirklich in einem wirklich niedrigen Gang, im 4. Gang herum. Und schaut her, ich beschleunige hier raus. Es ist so elastisch. Ist das geil? Also, das haben sie wirklich fein abgestimmt, das Motorrad. Das ist durchaus Chapeau KTM, das taugt mir. Was mir bei den Details am Rande auch sehr positiv auffällt, ist, wir haben hier die Super Duke Spiegel. Also das finde ich sehr feinen Schachzug. Die 97er hatte ja noch die anderen Spiegel, ich weiß gar nicht von welchem Modell die stammen. Die waren nicht so hübsch, finde ich. Und die Super Duke Spiegel sind einfach echt perfekt. All Elegance, traumhaft. Wunderschöne Spiegel, gefällt mir, macht was her. Und gerade so als kleines Detail am Rande ist es einfach eine nette Sache. Ich muss auch gestehen, wenn es um Motorräder geht, bin ich ein sehr emotionaler Mensch. Ich kann mich da unfassbar dafür begeistern. Und dieses Power Naked Bike, was natürlich jetzt nicht die Leistung hat wie die Super Duke und auch nicht nur so wenig Leistung hat, dass es für den A2-Führerschein fahrbar ist, haben sie den Motor ein richtig geiles Update verpasst. Er ist feiner abgestimmt. Dabei haben sie nichts vom Sound verloren. Wow, also das, ich bin sprachlos, wenn es um Motor geht. Also dieser Motor, danke KTM, wenn das in alle anderen Modelle jetzt auch noch reinkommt, blow my mind. Das ist crazy. Wow, also sprachlos gerade aktuell. Ich habe mir heute auch Expertenmeinung vom Roland Resch eingeholt und darf den hier zitieren. Er ist Vertragsfahrer für KTM und Kiska, hat die 890 er schon ausführlich am Red Bull Ring gefahren. Das ist die schnellste Rennstrecke im MotoGP-Zirkus und zwar auch gegen die neue 180 PS starke KTM 1290 Super Duke. Obwohl er ständig mit über 200 PS starken Superbikes zu tun hat, merkt man sofort, dass dem Roland Resch sofort das Herz lacht, wenn wir auf die 890 Duke R zu sprechen kommen. Er hat zu mir gesagt, ganz ehrlich, sowas ist KTM noch nie gelungen. Die 890er war von Anfang an, auch schon bei den ersten Voreisentests, eine komplette Überraschung. Sie ist mit 166 Kilo nicht nur deutlich leichter als Supersport- und Superbike-Maschinen, wenn auf der Rundstrecke professionell hart gefahren und angebremst wird, zeigt die 890er in der Brems- und Einlenkphase viel höherwertigere Stabilität und Kontrollierbarkeit als in ihrer Klasse üblich. Und das mit einer sehr starken Bremsleistung. Das ist die Meinung von Roland. Auf motochecker.at gibt es mehr dazu. Das muss ich auch gestehen, ist mir schon lange nicht mehr beim Motorrad passiert, dass ich drauf gesessen bin und mir so nach ein paar Minuten dachte so, hey, oder lass anrauchen. Es hat 5 Grad oder 7 Grad, entschuldigen Sie jetzt gerade aktuell. Und trotzdem fühle ich mich massiv wie zu Hause auf dem Motorrad. Es ist so einfach zu bedienen, so agil im Fahrwerksverhalten. Größten Kritikpunkt, wo es sich vielleicht ein bisschen gefallen lassen muss, ist natürlich, es ist die R-Version. Das heißt, wir sind auch preislich relativ hoch. Ich werde es im stehenden Fazit dann nochmal genauer mit euch besprechen. Also wie lautet mein Fazit? Motor ist mega geil gelungen. Also wirklich, der Motor ist ein Weltupdate, eine Weltgeschichte, richtig stark. Fahrwerk kann ich heute einfach zu wenig dazu sagen, also ich sage, ich kann euch seriös sagen, das Fahrwerk ist jetzt besser oder schlechter. Das muss am Limit bewegt werden, dass man da wirklich groß drüber sprechen kann. Im ersten Moment ist es agil, es ist einfach zu bedienen, es ist unkompliziert. Die Sitzposition sowie die Bremserei sind sehr gut, man ist sehr entspannt drauf, man kann sportlich drauf sitzen und vor allem auch der Knieschluss vom Motorrad ist sehr angenehm. Man sitzt ein bisschen integrierter in das Motorrad, als ich gewohnt bin. Ich bin halt einfach ein Mensch, der gern Supermoto fährt. Deswegen ist es für mich immer ein bisschen ungewohnt, wenn man so ein bisschen im Tank drin sitzt. Stört mich aber kaum. Ich habe mich auf den ersten Metern direkt wohlgefühlt und konnte gut damit fahren, konnte gut damit klarkommen. Es könnte natürlich sein, dass für den einen oder anderen, der gerade dieses ruppige, dieses kämpferische vom Motor vermissen könnte. Ich muss ehrlich gestehen, ich finde es immer geil, wenn ein Motor auch mal entspannt und leibend sie fahren lässt, ohne dass ich da immer dumm kämpfen muss und ohne dass er immer dumm ruckelt. Das ist einfach eine gute Sache. Aber dafür büßt es null im Drehmoment ein. Es büßt, ja genau, er fährt einfach. Es büßt null in irgendeinen anderen Sachen ein. Also Fahrspaß ist definitiv gewährleistet und ich möchte jetzt bitte einen Kaufvertrag für dieses Motorrad. Es hat mich massivst überrascht.
was das Ding kann, was das Ding raucht. Holy crap. Und ich hätte gesagt, während wir hier beim KTM Braumhandel schon das Motorrad, bevor wir es zurückgeben, besser gesagt. Ja, Freunde, zurück aus der Fahrt und ich glaube, man sieht meinen Grinser im Gesicht. Ich gehe nachher mal Kaufvertrag aussuchen. Holy crap, ich teste wirklich viele Motorräder. Ich bin locker 100, 200 Motorräder im vorletzten Jahr insgesamt verschiedene Modelle gefahren. Und es gibt wenige Motorräder, wo ich mich drauf sitze und sofort fühle, den Spirit, sofort mich zu Hause fühle, sofort eine irrsinnige Freude mit dem Drehmoment, mit dem Motor habe. Und vor allem KTM hat für mich eins hingekriegt. Die 890 hat einen elastischen Motor bekommen, der auch in niederen Drehzahlen gut funktioniert und oben raus und in der Mitte und eigentlich überall komplett nach vorne schießt und du denkst dir die ganze Zeit nur so, wie geht das bei diesem Motor? Also absolut irre. Die Mehrleistung tut er, finde ich, gut. Es ist zwar noch ein unvernünftigeres Bike als die 97er geworden, aber ich muss ehrlich gestehen, ich stehe auf unvernünftige Bikes und das hinter mir ist definitiv eins der unvernünftigen. Fahrwerkstechnisch habe ich schon erwähnt, im Video kann ich heute noch nicht so viel sagen. Das muss am Limit bewegt werden, damit man das testen kann. War bei den Bedingungen, bei den 6 Grad, die ich heute hatte, einfach nicht drinnen und Schneefall am Anfang des Videos. Also da möchte ich noch gar nicht zu viel vorne wegnehmen. Das kommt im großen Fazitvideo dann, wenn es dann wieder wärmer ist und die Corona-Zeiten auch wieder vorbei sind. Das zweite große Highlight, was sich definitiv sofort herauskristallisiert hat, ist die Bremsanlage. Wir haben hier vorne die Super Duke Bremsanlage im Endeffekt geschenkt bekommen von KTM. Wir haben eine unfassbar gute Bremse, die wirklich feinst dosierbar ist, die sehr, sehr stark verzögern kann, aber auch sehr soft und einfach bedienbar ist. Kleiner Wermutstropfen für viele meiner Zuseher, dieses Motorrad ist nur A-tauglich, also mit dem Führerschein A dürfte dieses Motorrad bewegen. 121 PS, rein 2 Zylinder, 99 Newtonmeter. Ich muss da wirklich was tun. Ich werde echt süchtig nach diesen Dingern. Ich werde echt süchtig. Zweite Geschichte ist natürlich dann der Preis. Wo liegen wir hier? Wir liegen in Österreich bei 13.899 und in Deutschland bei 11.95. Also preistechnisch liegen wir auf jeden Fall in einem bezahlbaren Rahmen, dass man ein Motorrad bekommt, was man für den Trackday, was man für die Straße, was man für den Alltag gebrauchen kann. Aber ich muss auch ehrlich gestehen, wer die 890 nicht mal ordentlich am Limit bewegt auf einer Rennstrecke, der kann nicht das ganze Potenzial ausschöpfen. Das habe ich gleich gemerkt. Also der Topspeed, den will ich eigentlich gar nicht sagen, weil das sollte man nicht sagen, wie schnell ich heute gefahren bin, deswegen lassen wir das raus, aber das Ding raucht dermaßen an, dass es auf jeden Fall mal auf die Rennstrecke gehört, um das volle Potenzial dieses Wundereisens auszuschöpfen. Wie ist eure Meinung dazu? Welches Motorrad sollen wir gegen die 890 antreten lassen? Ich dachte, wir lassen die 97 antreten, die 1290, aber welche anderen Marken sollen wir gegen die 890 antreten lassen? Mir fällt aktuell sehr wenig ein, was vergleichbar zu diesem Motorrad wäre. Deswegen bin ich sehr auf eure Meinung gespannt. Ansonsten vergesst nicht, diesen Kanal kostenlos zu abonnieren, um mir zu helfen, die 70.000 Abonnenten zu erreichen. Mein Name ist Tom, danke fürs Zusehen, haut rein, bleibt gesund und pfiat euch!